Lied der verderbten Unschuld beim Wäschefalten Was meine Mutter mir sagte, das kann wohl wahr nicht sein. Sie sagte, wenn du einmal befleckt bist, wirst niemals du mehr rein. Das gilt nicht für das Linnen, das gilt auch nicht für mich. Den Fluß lass drüber rinnen, und schnell ist säuberlich. Mit Elfen war ich sündig, wie ein dreiheller Weib, Und wirklich erst mit vierzehn kasteit ich mein Leib. Das Linnen war schon gräulich, ich hab's in Fluss getaucht, Im Korbe liegt's jungfräulich, wie niemals angehaucht. Bevor ich noch einen kannte, war ich gefallen schon, Ich stank zum Himmel, wahrlich ein scharlachnes Babylon. Das Linnen in dem Flusse, geschwenkt in sanftem Kreis, Fühlet im Wellenkusse, jetzt werd ich sachte weiß. Denn als mich mein Erster umarmte, und ich umarmte ihn, Da fühlt ich aus Schoß und Busen die schlechten Triebe fliehen. So geht es mit dem Linnen, so ging es auch mit mir, Die schnellen Wasserinnen, und aller Schmutz ruft hier. Doch als die anderen kamen, ein trübes Jahr anfing, Sie gaben mir schlechte Namen, da wurd ich ein schlechtes Ding. Mit Sparen und mit Fasten erholt sich keine Frau, Liegt linnenlang im Kasten, wird's auch im Kasten grau. Und wieder kam ein anderer in einem anderen Jahr, Ich sah, als alles anders war, dass ich eine andere war. Tunks in den Fluss und schwenk es, es gibt Sonne, Wind und Chlor, Gebrauch es und verschenk es, es wird frisch als wie zuvor. Ich weiß, noch viel kann kommen, bis nichts mehr kommt am End. Nur wenn es nicht getragen war, dann war das Linnen verschwend. Und ist es brüchig geworden, dann wäscht's kein Fluss mehr rein. Er spült's in fetzen Pforten, so wird es einmal sein. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020